Ich hab nicht gewusst, dass Partridge-Bären-Tee so riecht. Oh je, wie oft hab ich mir schon Hoffnungen machen dürfen. Nur damit sie mir dann zerplatzen wie all die Bären unter meinem Po. Und schau, versuch es. Ähm, Faddle? Vergiss es, ich lass mich nicht nochmal enttäuschen. Es ist hoffnungslos. Faddle. Nein, keine Chance. Nur unter Zwang. Wow. Das hast du gut gemacht, Anschau. Ja, gute Arbeit, Bruder. Danke.